Weich umfangen In des Körpers Mitte schlummert ein hohler Kummer. Er macht sich stechend bemerkbar mit der Bitte, ihn freizulegen aus den Trümmern, die ihn umgeben. Er wartet schon so lange auf den Augenblick, da du ihn voll mit Gefühl ansiehst, in deine weichen Hände drückst und ihn umfängst und liebst. Nun beginnt er sich zu wandeln, ist nur noch ein kleiner Schatten im veränderlichen Licht. Du hast mit ihm verhandelt, er schenkt dir dafür eine neue Sicht. Verbietende Lanzer braucht es nicht, Annahme dagegen ist unverzichtbar. Dein gütiges Gesicht strahlt nun, welch ein Gedicht.